Reverse Crunches. Willst du einen geilen Bauch haben, dann solltest du auch Reverse Crunches auf der Pendelmaschine machen. Damit stärkst du den unteren Bereich deiner Bauchmuskeln, wo das Fett zu Hause ist. Du startest mit den Schienbeinen auf der Polsterung und hältst dich oben an den Griffen fest. Atme aus, während du deine Beine nach oben ziehst und atme wieder ein, wenn du sie kontrolliert nach unten lässt. Bei dieser Übung darfst du kein Hohlkreuz haben. Beuge stattdessen dein Becken nach vorne und behalte diese Position die ganze Bewegung durch. Geh nur so weit nach unten, dass deine Oberschenkel vertikal gerade sind. Weiter nach hinten ist nicht notwendig. Wir wollen Bauchmuskelarbeit und keinen Schwung. Du kannst mit diesem Gerät aber auch deine seitlichen Bauchmuskeln treffen, indem du einfach dein Becken zur Seite drehst und dann einige Wiederholungen so durchführst, bevor du es auf die andere Seite drehst. Ich empfehle dir hier nicht nur 10 bis 12 Wiederholungen zu machen, sondern wirklich an dein Limit zu gehen, bis du nicht mehr kannst. Und nun viel Spaß und zerstöre deine Bauchmuskeln.